In the first session, in der ersten Lektion, we focused on where good behavior comes from. haben wir uns darauf konzentriert, woher gutes Verhalten kommt. In the second part, a very brief look at the basic problems with consequences and timeouts and overdoing the alarm-based methods. In der zweiten Lektion haben wir kurz angerissen, was für Probleme es mit sich bringt, wenn wir Konsequenzen, Auszeiten und auf alarmbasierende Methoden benutzen. And now I want to present to you an alternative approach that is consistent with the attachment-based developmental paradigm. Und jetzt möchte ich Ihnen die alternativen Herangehensweise anbieten, die eben im Einklang steht mit der entwicklungsbasierten Methode. What I've tried to do is try to bring the basic guidelines, the basic principles of this, and then so that you can fill in the details. Also ich möchte Ihnen dabei eben die Grundprinzipien geben, sodass Sie dann selber die Details erfinden können. This material is meant to be for all seasons, so to speak, and as well as stormy behavioral weather. But you need to flesh it out in your own setting and circumstances. Also dieses Material eignet sich für alle Jahreszeiten sozusagen und auch für stürmisches Verhaltenswetter, aber Sie müssen es natürlich für Ihre speziellen Bedingungen dann anpassen. I like the number 12 because it means going in full circle, 360 degrees, surrounding the problem, and so that's why I try to get my material into this. Und ich mag die Zahl 12, weil sie bedeutet, dass man wirklich in 360 Grad einmal ganz rundum um ein Problem herumgeht. Und deswegen versuche ich immer, das so hinzukriegen. So I'll divide that into the first set of 5 foundational principles or practices of safe discipline. Also ich habe es unterteilt. Die erste Gruppe sind 5 grundlegende Vorgehensweisen unschädlicher, nicht die Beziehung gefährdender Disziplin. Secondly, we'll go into the 3 kinds of discipline methods that are most powerful for being able to support the maturation processes in a child. Und dann kommen wir zu 3 Punkten, mit denen wir sehr, sehr kraftvoll diese gewünschten Entwicklungsprozesse im Kind auslösen und fördern können. And then the third set will be 4, I call them fallback measures, for those children who are stuck, who are either immature or who are simply not growing up as they get older. Und dann haben wir eben 4 Rückzugsmethoden, so habe ich sie genannt, für die Kinder, die unreif sind oder stecken geblieben sind in ihrer Entwicklung und die eben große Verhaltensprobleme haben. The first of the 5 foundational practices has to do with the incident. And the main guideline here is don't try to make headway in the incident. Also die erste Grundregel für unschädliche Disziplin ist, versuchen Sie nicht während des Vorfalls selber voranzukommen. Most behavioral discipline practices are based on the construct of immediacy, that you must respond immediately, get on top of the situation, and the incident is the context for where you must deal with behavior. Und die meisten verhaltensorientierten Erziehungsmethoden gehen davon aus, dass man sofort reagieren muss, dass man sofort Kontrolle über die Situation gewinnen muss und dass man augenblicklich da die Ordnung herstellen muss. Parents follow this, thinking that the issue then is what they do in the incident, and very little can be done in the incident. Und die Eltern folgen dem, weil sie denken, es geht darum, was sie während der Problemsituation selbst tun, aber da kann man gar nicht so viel tun. In fact, the motto for the incident is simply to survive. Also die Aufgabe während der Problemsituation ist eigentlich, dass wir irgendwie überleben. Aim to do no harm. Darauf zielen, keinen Schaden anzurichten. Preserve the relationship, preserve your alpha position. Die Beziehung bewahren und unsere Alpha-Position bewahren. And hope for a better day that is less stormy. Und für einen besseren Tag mit weniger Sturm hoffen. There comes a time in every sailor's life. Im Leben eines jeden Seglers gibt es einen Moment. And you know that here, living by lakes. Und Sie wissen das hier, weil Sie an Seen leben. Is that when the storm comes up and the waves get larger.
Wenn also der Sturm aufkommt und die Wellen höher gehen, if you're in a small craft, you may have to give up your agenda of getting to such and such a place. dann kommt irgendwann der Punkt, wo wir unseren Plan, an einen bestimmten Ort zu gelangen, erstmal aufgeben müssen. When the waves get higher, the only thing that matters is preserving the relationship between the boat and the water. You want the boat on top of the water, not underneath. Und wenn die Wellen höher werden, dann ist das Einzige, was wirklich noch zählt, dass wir die Beziehung zwischen Boot und Wasser aufrechterhalten. Und das Boot soll nämlich oben sein und das Wasser unten. Nothing else really matters. Any baggage must go overboard. You forfeit or you let go of you jettison your agenda, and you try to make each wave so that you can preserve the relationship. Alles andere ist dann nicht wichtig. Wir müssen vielleicht Sachen über Bord schmeißen oder uns wird schlecht oder wir müssen unser Ziel aufgeben. Aber es geht nur darum, diese grundlegende Beziehung zwischen Boot und Wasser aufrechtzuerhalten. This is so important when it comes to the incident where problem behavior occurs, that we can let go of our agenda of teaching the child a lesson. Because, would you like a child? Und das ist so wichtig, dass wir das berücksichtigen, auch wenn wir eben mit Beziehungsproblemsituationen zu tun haben oder Verhaltensproblemsituationen, dass es nötig sein kann, dass wir das Ziel, unserem Kind eine Lektion zu erteilen, loslassen. We need to wait until emotions subside. We need to wait until our emotions subside, until we can find our mixed feelings, and until we can develop a plan to address the issue. Wir müssen darauf warten, dass die emotionalen Wogen sich erstmal legen, dass sie sich auch bei uns erstmal legen, dass wir wieder zu unseren gemischten Gefühlen zurückfinden und dann einen Plan entwickeln können, wie wir uns dem Ziel nähern. We need to do our work inside the relationship, not inside the incident. Wir müssen unsere Arbeit innerhalb der Beziehung tun, nicht innerhalb der Problemsituation. So try to address the violation without injuring the child's dignity. Also wir versuchen, die Regelverletzung anzusprechen, ohne die Würde des Kindes zu kränken. It's much better to say, I see you're having a problem handling frustration today, than you're being rude, you're being mean, you're being disruptive. Also es ist viel besser, wenn wir sagen, oh, ich sehe, du hast es heute schwer, mit deiner Frustration fertig zu werden, anstatt dass wir sagen, du bist gemein, du bist grob, du störst. It's important to not let any problem behavior break the union, break the connection, and we'll talk more about that later. Und es ist ganz wichtig, dass kein Problemverhalten unsere Beziehung und unsere Einheit mit dem Kind unterbricht. Darüber werden wir noch später reden. It's important to make an immediate assessment if you can. Can I change the child here? Or do I need to focus on controlling the situation? Because we always need to remember, you can't control a child who isn't in control of themselves. Und es ist wichtig, dass wir ganz schnell eben abchecken, kann ich jetzt das Verhalten des Kindes beeinflussen oder muss ich stattdessen lieber für die Situation Kontrolle ergreifen? Denn es ist ganz klar, wir können nicht ein Kind unter Kontrolle haben, was sich selber nicht unter Kontrolle hat. It's always better to postpone the discipline encounter when you can, to get out of a social situation, get out of an emotionally charged situation, by saying, we'll talk about this later, and then make sure to keep your date. Es ist immer besser, diese Interventionen, die wir mit dem Kind vorhaben, zu verschieben, erstmal aus dem Umfeld, wenn andere Leute dabei sind, rauszukommen, aus dem emotionalen Aufruhr rauszukommen und eben zu sagen, wir reden später darüber und dann auch wirklich diese Verabredung einzuhalten. If we can't let go of our agenda to teach a child a lesson, we often linger far too long in the incident. Und wenn wir nicht dieses Ziel, dem Kind eine Lektion zu erteilen, loslassen können, dann verweilen wir oft viel zu lange und reiten auf der Situation rum. It's also very necessary in the incident to maintain your alpha position, a caring alpha posture with regards to the child. Und es ist auch ganz wichtig, dass wir während eines Problemvorfalls unsere Alpha-Position gegenüber dem Kind aufrechterhalten. We mustn't show fear in our eyes or upset, make the child responsible for our feelings. Wir dürfen keine Angst zeigen oder Panik, Aufregung, denn dann fühlt das Kind sich für unsere Gefühle verantwortlich. We mustn't say things like, I don't know what to do with you, where do you come from, or you're too much to handle.
Wir dürfen nicht sagen Dinge wie, ich weiß nicht, was ich mit dir noch machen soll und wie kommst du, wie kann das so sein, dass du so bist und du bist zu viel, ich werde mit dir nicht mehr fertig. All of this says to the child that mom and dad is not bigger than the problem. All das vermittelt dem Kind, dass Mama und Papa nicht größer sind als das Problem. There's always a trick that good alpha, from those with good alpha instincts, use when dealing with a problem that's outside of their control. Und Leute, die guten Alpha-Instinkt haben, benutzen immer einen wunderbaren Trick, um mit Dingen umzugehen, wo sie eigentlich keine Kontrolle haben. When you lose control of your car, the idea is you steer into the skid. Also wenn wir die Kontrolle über unseren Wagen verloren haben, dann ist die Idee, dass wir dem, wo er sich sowieso hinbewegt, einfach nachlenken. So when your child runs away from you, slams the door, says, "Get out of my life, I never want to talk to you again," you have to preserve your alpha position. Also wenn das Kind uns sagt, verschwinde aus meinem Leben, ich rede nie mehr mit dir, du bist blöd, dann müssen wir irgendwie unsere Alpha-Position bewahren. And the idea is to preserve it, you have to make it as if it was your idea. Und die Vorstellung dabei, um das zu bewahren, ist, dass wir so tun, als wäre es eigentlich unsere Idee gewesen. Oh, I think you need some time alone right now. Yes, why don't you go to your room and I'll check on you later. Oh, du brauchst etwas Zeit für dich, mein Liebes. Ja, warum gehst du nicht auf dein Zimmer und kommst ein bisschen zu dir? And so you always invite the inevitable. Like if you can't control that it's raining, then you invite it. Also, wir laden immer das, was sowieso unausweichlich ein. Wenn wir keine Kontrolle darüber haben, dass es regnet, dann sagen wir halt Ja dazu. I'm going to say no to this request, and I know it's going to upset you and you'll have a tantrum, so let's get on with it. Also wir sagen dann zum Beispiel, ich weiß, wenn ich jetzt Nein sage, wirst du sehr wütend werden und einen Wutanfall haben, also los, bitte. And then you convey that you preserve your alpha position in this. Und auf diese Weise, das Kind hat zwar seinen Wutanfall, aber wir haben trotzdem unsere Alpha-Position bewahrt. So the main thing in the incident, is not to make headway and to preserve your relationship. Also während der Problemsituation ist das Allerwichtigste, dass wir nicht versuchen, jetzt voranzukommen und dass wir die Beziehung bewahren. The principles of discipline, behavior discipline, were actually created in working with rats and pigeons in the psychology lab. Und die Prinzipien der verhaltensorientierten Verhaltensmanagement wurden nämlich eigentlich entwickelt im Labor an Ratten und Meerschweinchen. The problem with rats and pigeons, they tend not to have good attachments to humans, and their memories are not very long. Und Ratten und Meerschweinchen können keine tiefen Bindungen zu Menschen aufbauen und haben auch nur ein ganz kurzes Gedächtnis. That shouldn't apply with our children. Das sollte für unsere Kinder nicht. And so we can't use the same things we would use for those kinds of animals with children. They don't even work those kinds of discipline for other mammals like dogs and horses and so on. Also wir können diese Dinge nicht für unsere Kinder benutzen. Das funktioniert noch nicht mal bei höheren Säugetieren wie Pferden und Hunden. The next principle is before you deal with something, before you go to work with a child, it is important to engage the attachment instincts first. Der zweite ganz wichtige Punkt ist, bevor wir irgendwas machen, müssen wir erst die Bindungsinstinkte des Kindes aktivieren. We want to move discipline outside of the incident and inside a working relationship. Also wir wollen außerhalb der Problemsituation mit dem Verhalten umgehen und innerhalb einer funktionierenden Beziehung. You want to get to where your power, your natural power is good, your influence is good, and where the child has a natural desire to be good for you. Wir wollen damit umgehen in einer Situation, wo unsere natürliche Autorität und unser Einfluss vorhanden ist und wo das Kind instinktgemäß den Wunsch hat, es uns recht zu machen. Now the main way to do this is actually very, very simple, but something we often neglect when our emotions are strong. Und das kriegen wir hin, es ist eigentlich ganz einfach, aber wir denken oft nicht dran, wenn unsere eigenen Emotionen aufgewühlt sind. Let's say if you had a favor to ask of a friend here today, you wanted a ride home, your own ride had fallen through. Let me guide you through to how you would proceed. Also, angenommen, wir wollen einen Freund um einen Gefallen bitten und I didn't get it. Sag's nochmal. They had a favor to ask of somebody here. Okay, no, also angenommen, es ist hier jemand und wir wollen ihm einen Gefallen bitten, kannst du mich hinterher mit nach Hause nehmen oder irgend sowas?
you wouldn't just come up and say, excuse me, could I get a ride home? Und wir würden nicht einfach zu ihm hingehen und sagen, hey, kannst du mich mitnehmen? You would make sure that you increase the probability of them saying yes. Wir wollen ja die Wahrscheinlichkeit, dass sie Ja sagen, erhöhen. So you would do something absolutely intuitive. Wir würden also ganz intuitiv so handeln. You would first of all get their eyes. Wir würden erstmal den Augenkontakt zu ihnen That's where herstellen. we always start. If we can't get the eyes, we can't get anywhere. Damit fangen wir immer an. Wenn wir den Augenkontakt schon nicht kriegen, dann kommen wir sowieso nicht weiter. But their eyes will tell us whether we're invited into their existence, into their presence, right? They invite our existence into our presence or not. Even a baby can let you know that. Und wenn sie uns anschauen, dann spüren wir, ob wir eingeladen sind in ihrer Gegenwart oder nicht. Das können sogar schon kleine Babys vermitteln durch die Art, wie sie gucken. Now, if we don't see the invitation to exist in their presence, then we want to influence that in some way. Und wenn wir diese Einladung, in ihrer Gegenwart zu sein, in ihren Augen nicht lesen können, dann wollen wir da ein bisschen nachhelfen. And intuitively, what we'll try to do is get the eyes to smile, or them to smile, because when they smile, their eyes smile. Und was wir dann intuitiv tun, ist, dass wir versuchen, die Augen zum Lächeln zu kriegen oder den ganzen Menschen zum Lächeln zu kriegen. Und wenn das Gesicht lächelt, dann lächeln auch die Augen. So we smile to get them to smile, or we say things that would make them smile. Also wir lächeln, damit sie vielleicht zurücklächeln, oder wir sagen Dinge, mit denen wir sie zum Lächeln bringen. Now, if we couldn't get their eyes, we would immediately stop and say something is wrong. Wenn wir keinen Augenkontakt herstellen können, dann würden wir sofort innehalten und denken, stimmt irgendwas nicht? And we would think to ourselves, maybe something is wrong in the relationship. Stimmt irgendwas mit der Beziehung nicht? And if we couldn't get their smile, again, we would think something is wrong. There may be something wrong in the relationship. Und wenn sie uns angucken, aber nicht lächeln, die sie nicht zum Lächeln kriegen, würden wir wieder fragen, habe ich irgendwas Falsches gesagt? Now, if you're really intuitive about this, you'll take it to a third step. And you'll actually say something that they would nod. You'll actually start nodding before you even do this and say, wasn't it a beautiful day yesterday? Und das Dritte, was wir dann tun, wenn wir gut intuitiv sind, ist, dass wir etwas sagen und selber schon dazu nicken, was bei ihnen auch Nicken hervor. Also war das nicht ein toller Tag gestern? And if you're working with a child, you say something, oh, you've got your blue sweater on. Oh, you're wearing your green shirt today. These are obvious things that everybody knows, but you want them to get them to nod. Und wenn wir mit einem Kind zu tun haben, dann sagen wir immer, Mensch, du hast ein blaues Hemd heute an und du hast ja eine rote Hose an. Jeder kann das sehen, aber was wir wollen, ist, dass das Kind nickt. And while they're nodding, now I want you to set the table. Now I'd like you to put away your clothes. Now I'd like you to clean, and so on. Und wenn das Kind nickt, sagen wir, na, jetzt kannst du auch mal den Tisch decken. We do this naturally with each other. Untereinander als Erwachsene tun wir das intuitiv. This is how we operate in our relationships when we are intuitive. But with our children, we think just because I'm the parent and the teacher, I can tell you what to do. Und wir tun das unter uns Erwachsenen intuitiv. Und nur bei unseren Kindern denken wir, nur weil wir die Eltern sind oder der Lehrer, können wir ihnen ohne das sagen, was sie tun sollen. To collect a person is to prime to engage the attachment instincts. These are the manners of attachment. These are the rules of attachment. And by that we harness the most powerful force in the universe. Also wenn wir einen Menschen sammeln, dann ist das damit gemeint, dass wir diese Bindungsinstinkte aktivieren. Und wenn wir das haben, dann haben wir die machtvollste Energie des Universums, die Bindung eben auf unserer Seite. So when you start your morning by going to wake up your child and you say, hurry up, we've got to get you to the bus, where's your lunch, we've got to do this. Also, wenn Sie morgen früh Ihr Kind wecken, dann sagen Sie dann als erstes, hey, schnell, mach schnell, du musst einen Bus kriegen und zieh dich schnell an. As I said before, even a Swiss child will slow down. Also selbst ein Schweizer Kind wird dann langsamer werden. And it's totally different when you move first to get the eyes, the smile, a nod. Und es ist ganz was anderes, wenn wir uns die Zeit nehmen, zuerst Augenkontakt, Lächeln und Nicken herzustellen. This is the great relational foreplay of life. Das ist eine Grundregel im Leben. And when we are able to do this, we have a green light to proceed. Now we can talk about the things that we need to talk about. Und wenn wir das geschafft haben, dann können wir weitergehen und über die Dinge reden, über die wir reden müssen. One of the reasons that we had 5 children is so that I could finally figure out
how to do this. Also, das ist einer der Gründe, warum wir 5 Kinder haben, dass wir Zeit hatten, um das endlich rauszufinden. And with our last 2 children, instead of starting cold in the interaction, do this, do that, have you put away your clothes and all of those kinds of things. With the last 2 children, we even got up 10 minutes earlier in the morning to do nothing else but to collect the eyes, a few smiles and a few nods. Und bei unseren letzten beiden Kindern sind wir sogar zum Schluss 10 Minuten eher aufgestanden, um den Tag eben wirklich damit zu beginnen, erstmal nur nichts anderes zu machen als Augenkontakt, Lächeln und And that made all the difference in the world. Und das war ein gigantischer Unterschied. We were not meant to deal with children when their attachment instincts are not engaged. Das ist eigentlich nicht so angelegt, dass wir mit Kindern umgehen, deren Instinkte, Bindungsinstinkte für uns nicht aktiviert sind. And if you don't believe me and your spouse isn't here, just try this with your spouse. Und wenn Sie mir nicht glauben und Ihr Partner nicht hier ist, versuchen Sie es zu Hause mit Ihrem Partner. And if you want to go a step further to see if the relationship is really primed, you can give a touch of proximity to hold on to. Und wenn wir dann einen Schritt weiter gehen können, dann geben wir ihnen einen Berührungspunkt zum Festhalten. The way we do that with a baby is we usually put our finger in the palm of their hand. And this is one of 35 attachment instincts. When a child goes like this, it's not a reflex, it's attachment instincts, and it tells us that all the attachment instincts are engaged. Bei einem kleinen Baby machen wir das so, dass wir einen Finger in seine Handfläche legen und es gibt eben 35 Bindungsinstinkte. Das ist also kein Reflex, wenn das Baby dann so macht, sondern ein Bindungsinstinkt, der anzeigt, ja, es ist bereit, mit uns eine Bindung einzugehen. We still do this in marriage. We still do this with our children when we grab their hand and we can tell when they're holding our hand as well. Und wir machen das auch in unserer Ehe und mit unseren Kindern, wenn wir sie an der Hand nehmen, dann spüren wir, ob sie uns ihre Hand wirklich geben. But if you're working in a residential treatment program, of course, a touch would not necessarily be appropriate. Aber wenn man jetzt in einem Erziehungsheim oder in einer Maßnahme ist, dann wäre Berührung vielleicht nicht angemessen. But if you understand attachment, you can touch with the warmth of your voice, the twinkle in your eyes. Aber wenn wir das Prinzip von Bindung verstanden haben, dann können wir auch mit der Wärme unserer Stimme, mit einem freundlichen Augenzwinkern. When I worked with delinquents, I always touched with a touch of sameness. I would say, oh, that's my favorite color too. We both have blue eyes. Oh, yes, we have that in common. Und als ich mit Kriminellen gearbeitet habe, bin ich immer über die Berührungspunkte der Gleichheit gegangen. Oh ja, das ist auch meine Lieblingsfarbe. Ach, wir haben beide blaue Augen. Ja, das haben wir gemeinsam. And they would reward me usually within 2 weeks. They would want to become a psychologist. Und sie haben mich dann belohnt. Innerhalb von 2 Wochen wollten die meistens dann Psychologe werden. Why? Because they were holding on. When you give a touch of proximity, a sense of significance, a sense of specialness, a sense of importance, in holding on to it, they're holding on to you. Also warum? Weil sie dann wirklich diesen Berührungspunkt genommen haben, um sich daran festzuhalten. Und indem sie das tun, halten sie an uns fest, indem wir ihnen dieses Gefühl geben, dass sie etwas Besonderes sind, dass wir sie wertschätzen und so. And inside this connection is where all our natural power, influence, where all our natural authority lies. Und innerhalb dieser Beziehung, da ist eigentlich der Ort, das ist unsere natürliche Macht und unser Einfluss. This is where we can count on a child's desire to be good for us. Da innerhalb dieses Raums können wir auf den Wunsch des Kindes zählen, es uns recht zu machen. So if there's a mantra, it would be to collect before you direct. Also wenn es ein Mantra gäbe, dann würde es heißen Bindung vor Weisung oder erst sammeln, dann anleiten. Don't only collect to direct. Any child is going to be able to figure this out. Aber machen Sie das nicht jedes Mal. Jedes Kind findet das raus, wenn es jedes Mal nur gesammelt wird, um dann eine Anweisung zu kriegen. Make sure that you collect children for no other reason than to build the context. So when you do need to discuss problems, you have a context too. Also wir sollten unsere Kinder immer wieder sammeln, einfach nur um die Beziehung zu pflegen. Und wenn wir dann ein Problem ansprechen müssen, dann haben wir einen Kontext, in dem wir das tun können. Let me go to the third one. To nurture and safeguard the child's desire to be good for you. Die dritte Grundform ist eben, den Wunsch des Kindes, es uns recht zu machen, nähren und schützen. This is so important to believe in. This is what gave us. This is nature's plan for us to be able to raise our children. Das ist eigentlich das Mittel, was die Natur uns an die Hand gegeben hat, um unsere Kinder gut aufziehen zu können.
I love Goethe's quote here, one of my favorite ones. If you treat an individual as if he were what he could be, he will become what he could be. Also behandle die Menschen so, als wären sie, was sie sein sollten, und du hilfst ihnen zu werden, was sie sein könnten. And even when I worked with the most hardened criminals, the most hardened individuals, I always, in that communication, needed to interact with them as if I believed in their desire to want to be good. Und selbst mit den verhärtetsten Straftätern, wenn ich mit ihnen gearbeitet habe, dann habe ich immer diesen Raum eröffnet, wo ich ihnen das Gefühl gab, dass ich daran glaube, dass sie ganz tief in sich den Wunsch tragen, es gut zu machen. You will notice other adults, other parents and teachers who will have no confidence in this place. They're always acting as if there was no desire in the child to be good for them. Und wir alle kennen Eltern und Lehrer, die an diesem Punkt überhaupt kein Vertrauen haben und sich die ganze Zeit so verhalten, als gäbe es diesen Wunsch des Kindes, es gut zu machen, gar nicht. And when children are related to this way, it feels inside of them like there's no use to want to be good. There's no even a desire to be good because it doesn't... Is this something important? Das ist etwas, was mein jüngerer Sohn mir reingeschummelt hat. Back. Nothing important. The desire to be good. Yes. It's my desire to be good. There's nothing more important in a child than to believe in this place, to act as if it is true, to nurture it, to protect that. Und wenn wir Kinder so behandeln, dass wir ihnen diesen Raum nicht geben, diese Annahme, dass wir es gut machen wollen, dann ist es eine solche Zurückweisung für sie, dass dieser Wunsch, es uns recht zu machen, dann auch wirklich nicht erblühen kann. Now I remember what I was going to say. If you don't honor that place in a child, if you act as if it is not true, it discourages them, and they don't even. It feels like, what's the use of trying to be good for my mother? What's the use of trying to be good for my father because they don't believe in this place? Und das Problem, wenn wir uns so verhalten, ist eben, dass es das Kind verstört und es sagt, was nützt es, wenn ich versuche, es meinen Eltern recht zu machen, wenn sie das gar nicht erwarten von mir. Now let me clarify. It doesn't mean that when a child wants to be good for you, they can always make it. Also zur Klarstellung, wenn ein Kind es für uns recht machen will, heißt das nicht, dass es das auch immer hinkriegt. Just because you decide that you're going to go on a diet and lose weight, it doesn't mean you'll keep all your convictions or all your promises to yourself. Nur mal so zum Beispiel, wenn wir uns vornehmen, jetzt wirklich eine bestimmte Diät einzuhalten, heißt das auch nicht immer, dass wir es schaffen. There's lots of things that may interfere with it, but at least we know that their heart is in the right place. Es gibt also viele Dinge, die ein Kind davon abhalten können, aber wir wissen dann wenigstens, dass es sein Herz am rechten Fleck hat. And that's why it's so important that we don't use a method of today's parenting, where we use what they care about against them, because it's saying to them that they care more about things than the relationship, and that there's no desire to truly be good for us. Und das Problem bei den Kindern von heute ist, dass ihnen die Eltern oft vermitteln, dass Dinge ihnen wichtiger sind als Beziehungen, und dann erstirbt dieser Wunsch, es recht zu machen. Let me go to the fourth one. To know your limits and to work within them. Der vierte Punkt heißt, unsere Grenzen kennen und sie nicht überschreiten. This goes along with the previous one. If you have a sense of where your true influence, your true authority, your true power lies, you will keep within that place, not trying to work outside of it. Und das hängt eng mit dem vorherigen zusammen. Wenn wir ein Gefühl dafür haben, wie viel Macht wir haben und wo unsere eigentliche Macht liegt, dann bleiben wir auch innerhalb dieser Grenzen und versuchen nicht außerhalb dieses Bereiches zu arbeiten. And if you understand that you cannot control a child who cannot control themselves, that when a child has no mixed feelings, that when the impulses get strong, those impulses will take over, you will have much more of appreciation of your limits here. Und wenn wir uns bewusst ist, dass wir ein Kind nicht kontrollieren und lenken können, was selber die Kontrolle über sich verloren hat, und dass wir dann in dem Moment keine Basis für unsere Macht haben, dann würde es uns viel leichter fallen, das zu berücksichtigen, dass da unsere Grenzen erreicht sind. If we say things like you must go to sleep now,
you just show your own impotence. Also wenn wir Dinge sagen, du musst jetzt schlafen gehen, dann zeigen wir nur, dass wir keine Ahnung haben. We can't even control that with ourselves. Wir können sie auf diese Weise nicht kontrollieren, sie können sich noch nicht mal selber kontrollieren. If you say to them, I won't let you do that when you don't have any control over that, again, you just show your own impotence. Also, wenn wir ihnen sagen, ich kann dich das nicht tun lassen, aber wir haben keine Möglichkeit, das auch wirklich durchzusetzen, dann zeigen wir eigentlich unsere Impotenz, unsere Ohnmacht. And if you say to a child, you must eat your vegetables and you can't make them open your mouth, you've got a problem. Also, wenn wir einem Kind sagen, du musst dein Gemüse essen und wir können sie aber nicht zwingen, den Mund zu öffnen, haben wir ein Problem. So it's best to be careful about saying things that really you have no control over. Also es ist gut, sehr vorsichtig zu sein, bevor wir Dinge sagen, über die wir in Wirklichkeit gar keine Kontrolle haben. It just proves to the child that indeed you cannot control them. Das zeigt dem Kind nur und beweist ihm, dass wir eben keine Kontrolle haben. That's again why it's so important to feel your natural place of authority, your natural place of influence and power before you proceed. Und deswegen ist es so sehr wichtig, dass wir diesen natürlichen Bereich unserer Macht und Autorität wahrnehmen, bevor wir weitermachen. And try not to get yourself into situations where you are looking for some kind of extra leverage to control your child. Also dass wir uns nicht in die Situation bringen, wo wir irgendwie in irgendwelche Eskalationen geraten, um irgendwie die Kontrolle über unser Kind zu gewinnen. And so as a child gets older, and you know that you cannot enforce something, it's much more important to speak to the value than it is to try and control the behavior. Und wenn das Kind älter wird und wir wissen, wir haben nicht mehr so viel Kontrolle über das Kind, dann ist es viel besser, die Werte anzusprechen, anstatt zu versuchen, das Verhalten direkt zu lenken. If you put a time limit on, you know what the house rule is. This is important. That 11 o'clock is when you're supposed to be home. You can reiterate it. But if you move to think that you must enforce it for the value to be there, then you move to something that's going to go very badly. Also im Grunde versuchen wir wieder die Motivierung beim Kind zu wecken und das ist viel besser, als wenn wir versuchen zu erzwingen, dass es etwas Bestimmtes tut. It's important to convey your values, important to create the rules, to create the principles, but there's other ways to be able to get the cooperation of a child that are much more effective than getting into the position where you have to force compliance. Also wir müssen unsere Werte vermitteln, bevor wir Regeln aufstellen. Und dann können wir nämlich diese Regeln benutzen, aber es gibt bessere Wege, als eben direkten Gehorsam erzielen zu können. Any teenager will be able to foil you with that. Denn jeder Teenager kann unsere Regeln umgehen. The fifth foundational principle is to bridge whatever could divide. Das fünfte Prinzip ist, alles, was trennen könnte, zu überbrücken. This is one of the most significant issues in discipline. Das ist ganz, ganz wichtig. By bridging, what I mean is to be able to bridge is to make sure nothing comes between you and the child. Und mit überbrücken meine ich hier wirklich, dass nichts zwischen mich und das Kind kommen lasse. The best example of this is our goodbye ritual. Das beste Beispiel dafür ist unser Auf Wiedersehen-Ritual. When separation is to come between us, when we're going away, when nighttime comes for the child, the whole challenge is to make sure that we can bridge it, we can focus on what stays the same or the next point of connection. Also wenn wir uns trennen müssen oder wenn wir das Kind ins Bett bringen, dann kommt es ganz darauf an, dass wir in der Lage sind, diese Trennung zu überbrücken und unseren Schwerpunkt auf die Wiedervereinigung zu legen. In German, the Auf Wiedersehen is a much clearer understanding of this than in English goodbye. But goodbye used to mean in Old English, God be with you until we meet again. Also im Deutschen Auf Wiedersehen ist dieser Vorgang noch sehr gut abgebildet und Goodbye ist nicht mehr verständlich, aber es hieß ursprünglich, Gott segne dich, bis wir uns wieder treffen. The whole idea is when there is separation that comes between, is we put the focus on the next connection. Also die Idee dabei ist, wenn Trennung zwischen uns kommt, dann legen wir den Schwerpunkt auf die nächste Verbindung. Or on what stays the same. Oder auf das, was unverändert bleibt. In other words, the most important thing here to speak to is the relationship.
Also, worauf es hier ankommt, was wir ansprechen müssen, ist die Beziehung. Over the years, I think the most significant question, or the most dominant question, most frequent question again, has been, what do I do when a child misbehaves? Und wie gesagt, die häufigste Frage ist immer, was mache ich, wenn mein Kind sich schlecht benimmt? And the simplest and most important answer is you bridge the problem behavior. Und die einfachste und wichtigste Antwort darauf ist, So once it becomes das Fehlverhalten. So once it becomes clear that it's problem behavior, once you drop the infraction flag, you say those aren't the kind, that's not the way to express your frustration in our home. Also, so wie das Fehlverhalten auftritt, zeigen wir einmal die Flagge, da ist die Linie überschritten worden, so zeigen wir Frustration bei uns zu Hause nicht. That was against the rules, that's not what we believe in this house, we know what our values are. Also, das ist gegen die Regeln, das ist nicht das, woran wir in unserer Familie glauben. When the shortcoming becomes clear, the infraction becomes clear, the next thing that must be said is so important, is you bridge that behavior, indicating that the relationship is bigger than the problem. Aber wenn wir das gemacht haben, ist es eben ganz, ganz wichtig, dass wir dann das nächste, was wir sagen, etwas ist, womit wir das Problemverhalten überbrücken. This is absolutely essential for those of you who know the story of the prodigal son. This is absolutely essential. You're giving the message that nothing, your behavior, your attitude, there will be nothing that separates you from my love. Und das ist absolut essentiell, dass wir das vermitteln, dass die Beziehung größer ist. Und all diejenigen, die die Geschichte vom verlorenen Sohn kennen, wissen, diese bedingungslose Liebe, es gibt nichts, was du tun kannst, was dich von meiner Liebe trennt. So you must say something like, we'll be okay. I'm looking forward to watching the game with you tonight, to having the meal this evening. You put the focus on the next connection or what stays the same. Also das nächste, was wir dann sagen, ist, wir sind aber okay und ich freue mich, wenn wir heute Abend das Spiel zusammen angucken oder aufs Abendessen oder so. Now, people who don't believe in the natural process, in the developmental process, are afraid of this. They'll feel that if you are not very firm with the child and you withdraw the relationship, that if you give the problem behavior an inch, it will take a mile. Und Menschen, die nicht in diesen Entwicklungsprozess vertrauen, die haben Angst, das zu tun, weil sie denken, wenn sie dann so freundlich zu dem Kind sind und diesem Problemverhalten einen kleinen Finger geben, dann wird das Kind die ganze Hand nehmen. But even in our adult relationships, if something comes in between us, you're having a discussion with your spouse and there's some conflict there, it's very important when you feel the conflict. It no longer becomes about your values, about the problems. It's an issue of relationship, and then we long to hear from each other. It's okay, I'm looking forward to dinner with you tonight. Und das gilt auch für unsere Beziehung, wenn wir mit unserem Partner in einer Diskussion sind und irgendwann geht es dann nicht mehr um Inhalte, sondern um unsere Beziehung. Dann ist es ganz wichtig, dass wir auch da dieses Überbrücken machen und sagen, trotzdem, ich freue mich, wenn wir heute Abend zusammen essen. And so we need to speak to the issue of relationship, first and foremost and above all. Wir müssen eben dieses Thema Beziehung ansprechen. Das ist am allerwichtigsten, dass wir da Sicherheit geben. I'm still your dad, I'm still your mom, I'm still your teacher, we'll be okay. I'm looking forward to that next connection. Ich bin immer deine Mama, ich bin immer dein Papa, dein Lehrer. Wir kriegen das hin und ich freue mich auf, was immer dann das nächste ist. And that's the secret of bedtime as well. For a child, that's a time of separation. When a time of separation, we need to focus on the next connection. I'll see you in my dreams. I have another hug in me for you. I'll be back to give you that. And always focusing on the next connection. Und auch das ist auch das Geheimnis beim ins Bett bringen. Das ist für das Kind auch eine Trennung und was wir tun müssen, ist diese Trennung der Nacht zu überbrücken. Ich sehe dich in meinen Träumen, ich habe immer noch eine Umarmung für dich, ich komme noch mal in 10 Minuten zurück und gebe sie dir und so. You're giving the child the most important message ever. I will hold on to you. I will not let anything come between. Wir geben damit dem Kind die wichtigste Botschaft, die wir ihm geben können. Ich halte an dir fest. Ich lasse nicht zu, dass irgendetwas zwischen uns kommt. Now when you do this, the child, now you have the freedom, once you've collected the child,
to talk about the problem, because now it isn't a relationship issue, it's simply a matter of problems and values. Und wenn wir das getan haben, wenn wir dem Kind diese Sicherheit gegeben haben, dann können wir auch das Problem ansprechen, denn dann geht es nicht mehr um die Beziehung, sondern um wie man das Problem löst und so. This is so basic to us. Humans don't face separation. When we do, it alarms us, it troubles us. Und das ist so grundlegend, denn wir Menschen halten Trennung nicht gut aus. Wenn wir damit konfrontiert sind, dann alarmiert uns das. If you have a Christian belief here today, there would be no Christianity if Jesus had simply, when he disappeared in the skies, disappeared. Und diejenigen von Ihnen, die im Christentum verwurzelt sind, es gäbe das ganze Christentum nicht, wenn Jesus einfach nur zu seinen Jüngern gesagt hätte, gar nichts, sondern einfach nur verschwunden wäre. He said in effect, be back. Und er sagte, ich komme wieder. And all the focus is on the return. Und der ganze Schwerpunkt liegt auf der Wiederkehr. If you're Jewish here today, all your Judaism is around the Messiah, which is, the Messiah is around every corner. And the greeting is Jerusalem next year. Und bei Juden, im jüdischen Glauben ist es so, dass auch da es immer darum geht, dass der Messias wiederkommt und der Gruß lautet Jerusalem im nächsten Jahr. The point is that we must not let problem behavior be the bottom line. The bottom line is relationship. And we must make sure that we convey strongly to our children that the relationship is bigger than the problem. Also das ganz Entscheidende ist, dass eben unsere Richtschnur nicht das Verhalten ist, sondern die Beziehung. Und dass wir immer dem Kind vermitteln, die Beziehung ist stärker als das Problemverhalten. This also applies to any discipline that is used. Das gilt natürlich auch für alle Disziplinierungsfragen. So let's say you do send a child to his room, or you do withdraw privilege, or you do impose a sanction. Also angenommen, Sie haben Ihr Kind auf sein Zimmer geschickt oder Sie haben ihm ein Privileg entzogen oder es bestraft. Again, it's important to reiterate, we'll be okay. I am still your father. I'm looking forward to whatever it is, because it says that again, the discipline does not get in the way. Und auch dann ist es ganz wichtig, dass wir klarstellen und wiederholen, es ist gut, ich bin immer noch dein Vater, ich freue mich auf, was immer es ist, und klar machen, die Beziehung geht weiter. This kind of relating stretches us to every ounce of maturity in us. Please repeat. This kind of relating stretches us to every ounce of maturity in us. Okay. Und diese Art der Beziehung fordert uns bis an die äußersten Grenzen unserer eigenen Reifwerdung. It requires our own mixed feelings. I want to speak to the problem behavior, but I know that the most important thing to do is to let you know that nothing can come between us. Also das ist der ganz entscheidende Punkt. Ich muss das Problemverhalten ansprechen, aber ich will, dass du weißt, nichts kann zwischen uns kommen. Let me move to the second set, the three very natural disciplines that nature uses. Die zweite Gruppe, 3 starke Starter für natürliche Disziplin. The first one is simply to solicit good intentions in a child. Also der erste ist ganz einfach, gute Absichten wecken. The whole idea here is we want to put the child in the driver's seat and get them aiming in the right direction. Also wir wollen, dass das Kind selber am Lenkrad sitzt und in die richtige Richtung steuert. This is a powerful intervention. It goes very, very deep in a child developmentally. Das ist eine sehr, sehr große Maßnahme, die entwicklungsmäßig ganz tief in dem Kind was bewirkt. When we look at all the traits of the well-behaved child, wenn wir die Eigenschaften, die ein sich gut benehmendes Kind hat, anschauen, we see that this has huge effect all the way. Dann sehen wir, dass das eben ganz, ganz große Wirkungen hat. First of all, it creates a sense of agency and a sense of responsibility. Also es löst Absichten aus und ein Gefühl der Verantwortlichkeit, der Wirksamkeit. Now it doesn't mean that they had to have this first. It will actually create those kinds of issues or sense of agency and responsibility. Es muss nicht schon da sein im Kind, sondern es wird dadurch, dass wir es wecken, erschaffen.
My eyes are going on me and I can't even read my own writing. Just hold on. We'll make this a little bit bigger. Yes. I wish I could read German, then I would know what I was saying. When you have good intentions, it will actually prime mixed feelings because your intentions will conflict with your impulses. Die guten Absichten lösen automatisch dann auch gemischte Gefühle aus, denn sie stehen unseren impulsiven Verhaltensweisen im Weg und mischen sich damit. Now, a little bit of integrative functioning is required to make good your intentions, because even your best intentions, when you have strong emotions or impulses, will be lost. Dafür, deswegen der grüne Haken, braucht das Kind schon ein bisschen die Fähigkeit zu gemischten Gefühlen, denn die besten Absichten nützen nichts, wenn das Kind einfach seine Impulsivität nicht beherrschen kann. And children can be really good at this in one part of the day and not at all in another. This kind of integrative functioning, one can lose the energy to support that very easily. Und es kann gut sein, manche Kinder sind einen Teil des Tages sehr gut darin und können das schon gut und dann geht es verloren, denn wenn wir müde sind, dann verlieren wir diese Integrationsfähigkeit. Well, I'll give you an example of this. I'm trying to lose some weight for health's sake. Also ich gebe Ihnen ein Beispiel. Ich versuche ein bisschen abzunehmen aus gesundheitlichen Gründen. And things go wonderfully in the morning when my prefrontal cortex has lots of blood and lots of energy to it. Und morgens, wenn meine präfrontale Hirnrinde frisch und ausgeruht ist, dann klappt das wunderbar. And I'm still great at lunchtime when I can still have my mixed feelings. Und auch mittags kann ich immer noch gemischte Gefühle haben. The apple pie is looking wonderfully good, but I can still remember on the other hand. Also ich hätte zwar einen guten Appetit, aber ich kann das andererseits mich noch daran erinnern. But by 4 o'clock, something like now, when I get tired and exhausted, all the blood goes from my prefrontal cortex to other parts in the brain that are more necessary for survival. Aber so gegen 4 Uhr, also ungefähr jetzt, dann, wenn ich erschöpft bin und müde, dann geht mein ganzes Blut aus der präfrontalen Hirnrinde in andere Gehirnregionen, die mehr fürs Überleben zuständig sind. I can't for the life of me remember why I shouldn't have that apple pie. Und da kann ich mich beim besten Willen nicht mehr daran erinnern, warum ich jetzt diesen Apfelkuchen nicht essen sollte. And if this can happen to us with a good prefrontal cortex, how much more would it happen to a child? Und wenn das schon für uns gilt, mit unserer gut ausgebildeten präfrontalen Hirnrinde, um wie viel mehr gilt es für unsere Kinder? No matter how good their intentions, when they get tired and there are strong impulses, their good intentions will be eclipsed. Also selbst egal wie gut ihre Absichten sind, wenn sie müde sind oder einfach nicht mehr können, dann oder sehr starke Gefühle haben und Impulse, dann wird das übertrumpft. Good intentions also sets them up for feeling futility. When they have good intentions and they're unable to realize it, it can lead to the sadness and disappointment that forwards they're finding a way through. Außerdem lösten gute Absichten auch Adaption aus, wenn sie nämlich merken, dass sie es nicht schaffen, umzusetzen. This is not required in the first place, but this will prime this place in them to where they can become more creative. Dafür ist es nicht unbedingt notwendig, dass sie Vergeblichkeit fühlen können, aber es hilft schon. I'm going to move forward here. The point of this here is that good intentions is a risk-free intervention. It's a powerful intervention. It sows the seeds of our values deep in their minds. Also das Gute daran ist eben, es ist eine risikofreie Intervention, es ist eine sehr machtvolle Intervention und es weckt den Samen tief im Bewusstsein unserer Kinder. But it requires patience because it won't deliver the right fruit immediately. Aber wir brauchen Geduld dafür, denn es bringt nicht sofort Frucht. It's like sowing the seeds in spring that you know the harvest will come in fall. Es ist wie wenn wir im Frühling im Garten was aussehen und wir wissen, die Ernte kommt erst im Herbst. And when we're so concerned about the right behavior and the right conduct and we're in a hurry, we don't do the things that actually will get to where we need to go.
Und wenn wir uns die ganze Zeit nur auf das Verhalten konzentrieren und uns darüber Sorgen machen, dann versäumen wir das zu tun, damit diese Entwicklung stattfinden kann. So when you solicit good intentions, make sure that you engage the attachment instincts first, collect the child, get the eyes, get a smile and get a nod. Also, wie machen wir das? Wir wecken gute Absichten, indem wir die Bindungsinstinkte aktivieren. Ich lese es jetzt nicht vor aus Zeitgründen. Once you get into a position of influence, try to help find within the child a reason to aim in the direction that you think they should aim in. Okay. Yes, okay. My integrative functioning is... Once the child is on side with you, is nodding, right? And go to it where they get a nod. Wenn das Kind nickt. Thought I said more, but I need to hurry now. That's what you're helping me along. I only translate this, what is not written there. Okay, it's a deal. Once the child is on side, you've been able to get a nod. Now you can come alongside as coach with support and encouragement. Also wenn wir die guten Absichten geweckt haben und das Kind dazu genickt hat, dann können wir wie ein Trainer ihm helfen, das zu verwirklichen. When a child is not able to make good his intentions, it's always important to identify not the child with his failure, but with his good intentions. Und dann ist es wichtig, dass wir das Kind nicht mit seinen Misserfolgen und seinem Scheitern im Umsetzen der guten Absichten gleichsetzen, sondern immer mit seinen guten Absichten. If you don't believe in his good intentions, to remember his homework, to do this, to do that, to use his words instead of his fists, if you don't believe in his intentions, he'll be too discouraged to keep those intentions. Und wenn wir das nicht tun, an seine guten Absichten glauben, dann entmutigen wir es, daran festzuhalten. So when a child says, but I didn't mean to, it's important to believe in that place, whether it's true or not. Also wenn das Kind sagt, aber ich wollte das nicht, dann ist es wichtig, dass wir daran glauben, ob es jetzt wahr ist oder nicht. Because when you say, I know you're not the kind of child who would mean to, I love that about you. You want to do the right thing here. You support that place in them. Denn wenn wir dann sagen, ich weiß, du bist nicht so ein Kind, was sowas mit Absicht macht und ich habe das so gern an dir, dass du nicht wirklich gemein sein willst, dann stärken wir diesen Teil im Kind. And it's very important to be patient regarding the results, because we are setting the stage here for change to begin from the inside out. Und es ist ganz, ganz wichtig, dass wir mit den Ergebnissen Geduld haben, denn wir bereiten hier das Feld für eine Veränderung, die wirklich von innen nach außen geht. But if you use this as your primary intervention, it will bear much fruit. Aber wenn wir das als hauptsächliche Maßnahme benutzen, dann wird es sehr viel Frucht tragen. I'm going to go to the second one, drawing out mixed feelings, helping the child find the tempering elements that would answer the troubling impulses. Remember, the issue here is not subtraction. It's not saying to a child, cut it out, don't do that. It's actually looking for the answer. What would the child need to consider for that troubling impulse to be answered? Und wir denken hierbei dran bei dem zweiten Punkt, dass es nicht darum geht, das auszumerzen, was das Kind nicht tun soll, oder die Gefühle auszumerzen, sondern das hinzuzufügen, was ihm hilft, das im Zaum zu halten. If you can find the reason inside the child, whether they don't want to get into trouble, whether they have a desire that would answer their fear, it is always best to find the answer within the child and to highlight that. Und es ist immer am besten, wenn wir einen Grund, der im Kind liegt, finden und darauf das sozusagen betonen, dass es keinen Ärger haben will, dass es ein bestimmtes Ergebnis haben will. Remember, when doing your work, always work inside the context of a good attachment, because you're leading them to this place. Und wir denken daran, diese Sachen immer innerhalb einer guten Beziehung zu machen. Dann, wenn die Beziehung gut ist, und dann können wir sie an diesen Ort führen. And remember that big feelings are much harder to mix than less intense. Und denken Sie auch daran, große Gefühle sind viel schwerer zu mischen als die weniger intensiven. When I worked with very damaged children, we often waited 48 hours before we went to debrief an incident. Als ich mal mit sehr beschädigten Kindern gearbeitet habe, da haben wir oft 48 Stunden
gewartet, bevor wir eine Regelverletzung, ein Fehlverhalten angesprochen haben. And then we could say part of you wanted to do this, wanted to do that, to steal, to lie, to this, and part of you doesn't want to get into trouble. You wish you could do this, and you could appeal to both parts of them and try to get them in the same place at the same time. Und dann haben wir zu diesen Kindern gesagt, ein Teil von dir, der wollte das tun, stehlen, beleidigen, was immer, aber ein anderer Teil von dir will auch keinen Ärger haben. Und dann haben wir versucht, sie zu dieser Mischung zu führen. It's always good to utilize memory, the cerebral cortex part, because it's a lot easier to get ideas to mix and memories to mix than it is feelings. Und es ist immer gut, wenn wir dafür die Erinnerungen benutzen, denn es ist viel leichter, Erinnerungen und Ideen zu mischen als Gefühle. And it's very important to lead them to their mixed feelings. To be a model of this, not with regards to them, but with just generally, part of me felt like doing this, but I knew that wouldn't be any good. We don't model our own mixed feelings and lead them by example to that place of inner dissonance and discord. Und es ist ganz wichtig, dass wir ihnen diese gemischten Gefühle nahebringen, auch indem wir die ihnen vorleben. Natürlich nicht die gemischten Gefühle in Bezug auf die Kinder, sondern für andere Sachen, wo es sie nicht betrifft. Ach, einerseits wollte ich ja das machen, aber andererseits auch so. Und dann können sie das sehen, wie wir das machen. It's important not to demand self-control, especially where a child shows absolutely no capacity, no mixed feelings, that would lead you to believe they were capable of it. Und es ist ganz wichtig, dass wir da nicht die Kontrolle verlieren. Wenn ein Kind zum Beispiel überhaupt kein Mitgefühl zeigt, dann ist es wichtig, dass wir ihm vermitteln, dass wir daran glauben, dass es das aber entwickeln kann. What is important is to facilitate the process by which they will get there. Dadurch erleichtern wir den Prozess und ermöglichen das. And we must be patient. This is a powerful intervention, but not an instant one. It will deliver, but it requires patience. Und dieser Weg, der wird Frucht tragen, aber er braucht wirklich Geduld. When I would work with parents and teachers, we would always celebrate the first indication of mixed feelings in a child, knowing that their impulse control was just around the corner. Und wenn ich mit Eltern und Lehrern arbeite, dann haben wir diesen Zeitpunkt, wo das Kind die ersten Anzeichen gemischter Gefühle zeigt, immer gefeiert, weil wir wussten, dann ist es nicht mehr weit bis zur wirklichen Selbstbeherrschung und Impulskontrolle. Now, as Dagmar announced, just to interlude here, when Dagmar announced earlier, it's now 4:30. I don't know if everybody was in the room, but the decision is to go to 5 o'clock. But if anybody needs to leave earlier, please feel free to do so. Ja, ich habe es am Ende der Pause angesagt, aber wer es nicht mitgekriegt hat, wir haben eben beschlossen, noch bis zu 5 Uhr zu verlängern. Wer aber gehen muss, natürlich bitte gerne. And if some of you have mixed feelings about it, then... Und wenn Sie gemischte Gefühle dazu haben, dann... Now, which leads me to the final one, the issue of the tears of futility, sadness and disappointment. Der letzte Punkt ist Tränen der Vergeblichkeit sammeln. These three interventions have been eclipsed with our focus on behavior. Diese 3 Maßnahmen sind in Vergessenheit geraten, weil wir uns nur so auf das Verhalten konzentriert haben. Nothing is more important than to solicit good intentions, draw out mixed feelings, and help a child find sadness when up against futility. Und es gibt nichts Wichtigeres, als die guten Absichten zu wecken, die gemischten Gefühle hervorzulocken und dem Kind zu helfen, seine Trauer zu finden, wenn es mit was konfrontiert ist, an dem es nichts machen kann. And again, there are many futilities in a child's life. Not being first all the time, best all the time, not getting one's way, not being able to control other people's decisions. Und es gibt so viele Vergeblichkeiten im Leben eines Kindes, dass es nicht immer alles Beste und Erste sein kann, dass es nicht alles kontrollieren kann, dass es die Entscheidungen anderer Leute nicht beeinflussen kann. And this goes to the very, very core of the issue of spoiling, or what we call today, as I said before, entitlement. Und das geht zum Herz dessen, wenn es darum geht, Kinder zu verwöhnen oder zu verderben. And there are 3 steps to the dance of tears. Es gibt beim Tanz der Tränen 3 Schritte. And when I'm talking about tears, I'm using them as a metaphor. Children don't have to necessarily have their tears on the outside, but they need to have their tears on the inside, in sadness and disappointment. Und wenn ich jetzt von Tränen rede, dann meine ich das
als Bild, Kinder müssen nicht jedes Mal unbedingt im Äußeren weinen, aber sie müssen innerlich weinen. And so the first step is simply an encounter with futility. We may need to arrange it, just to say no. We're only one story tonight. No, this is going to happen. We're leaving now. Whatever it is that you're actually saying in tone of voice, they can listen, they can hear that they can't change your mind. Also der erste Schritt ist, dass wir das Kind einfach mit der Vergeblichkeit konfrontieren und das Kind an unserer Stimme schon merkt, da ist jetzt nichts mehr zu machen. Wir gehen jetzt, es gibt halt nur eine Geschichte, es ist alle, es gibt keinen Keks und so weiter. The second step involves being able to hold the child, and I have the hold in quotes here. I don't mean physically hold unless the child is very, very young, a toddler, but to hold the child in the experience until there is nothing left to do but cry. Der zweite Schritt besteht darin, dass wir das Kind in dieser Erfahrung halten. Und mit halten meine ich hier außer bei ganz kleinen Krabbelkindern nicht jetzt unbedingt physisches Halten, sondern einfach nicht es ablenken oder so, sondern es in dieser Vergeblichkeit halten, bis ihm nichts anderes mehr übrig bleibt, als zu weinen. This takes time and it takes patience. Das braucht Zeit, es braucht Geduld. And the willingness not to get distracted by excuses. I mean, by reasoning and by trying to justify ourselves to the child. Und wir dürfen dem Kind nicht diese Erfahrung vorenthalten, indem wir 1000 Gründe angeben und auch anfangen, es zu rechtfertigen. And we also must not be afraid of upset. Und wir dürfen auch keine Angst davor haben, dass das Kind sich aufregt. But we're trying to convey to the child, in one way or another, that really there's nothing left to do here but have your tears of futility. Sondern wir vermitteln dem Kind auf die eine oder andere Weise, man kann jetzt hier nichts anderes mehr machen, als einfach traurig sein und weinen. And then step 3 makes it easy for them to find. Step 3 involves drawing out that sadness, making it as easy as possible for them to find their tears. Und Schritt 3 machen wir es ihnen so leicht wie möglich, zu ihren Tränen zu finden. The most natural way is to just come alongside, first of all, their frustration. This isn't what you wanted to happen. This frustrates you. This doesn't work. And then you just turn it ever so slightly from mad to sad. Your voice just turns to sadness. You're giving those clues. And that you didn't want this to happen. This makes you feel sad. This makes you feel disappointed. And you're actually giving them the clues of how to go from frustration to futility. Und das tun wir, indem wir uns zunächst auf ihre Seite stellen und sagen, ja, du wolltest es anders, gell, du hattest eigentlich das nicht so vor und so geht es jetzt gar nicht, wie du gedacht hast und das ist so frustrierend. Und dann von sozusagen den Schalter umlegen und von dieser Vergeblichkeit in die Trauer gehen, indem wir das auch auf unsere Stimme legen und einfach ihnen vermitteln, das ist traurig, gell. When you haven't done this before, the child will see this as an opportunity to, oh, you know that I'm frustrated. You know this isn't work. Let me see if I can change your mind. Und wenn wir das bisher nicht so gemacht haben, dann wird das Kind in dem Moment denken, ach, du verstehst, dass ich darüber frustriert bin. Na, ich versuche nochmal deine Meinung zu ändern. And this is where you need to be a double agent. An agent of futility. No. This is, I'm in charge of the cookies. No more cookies now. You wanted a cookie so much, didn't you? No, we're not going to change this. And back and forth until there's nothing left to do but cry. Und hier müssen wir eben wie ein Doppelagent agieren. Einerseits fest diesen Punkt machen, nein, ich habe die Kekse und du kriegst jetzt keinen mehr und du hättest sie so gerne, nicht wahr? Nein, es gibt keine mehr, bis das Kind wirklich an dem Punkt ist, dass es zu seinen Tränen führt. The same principle, of course, applies to teenagers, but the dance is much more difficult. Aber natürlich bei Teenagern ist es im Prinzip dasselbe, aber der Tanz ist natürlich etwas komplexer. And when the tears are stuck, instead of trying first to arrange a counter of futility, you try to soften the place where the child can feel a bit of sadness. You actually work in reverse order. Und wenn wir einen Teenager haben, der bereits gepanzert ist gegen Gefühle der Vergeblichkeit und wir wollen ihn da wieder hinführen, dass er diese Trauer fühlen kann, dann müssen wir im Grunde andersrum arbeiten. And what you're trying to do is precipitate out of the little clouds in their life, the little things that are not going well, just a little bit of sadness. Und das machen wir so, indem wir aus den Kleinigkeiten, den kleinen Wolken im Leben des Teenagers oder des Kindes ein bisschen Trauer hervorheben. But you don't look at it directly, because that goes over the top for most children.
Aber das machen wir nicht direkt, denn das ist für viele Kinder dann schon zu viel. You just touch it ever so lightly and indirectly. Oh, that must have made you feel a bit sad yesterday, and could you pass the pepper, please? Also wir streifen das nur so ganz vorsichtig und ganz leicht. Und, das muss ja schon ein bisschen traurig für dich gewesen sein. Gibst du mir bitte die Butter? You're just trying to convey just the signal that it's okay. You're leading them into vulnerable territory. You know they need to feel their sadness about the things that do not work. But you're just ever so slightly working as a softening agent so they can feel their sadness about the little things in their life that are going Wir wrong. müssen ihnen vermitteln, dass es okay ist, diese Gefühle zu haben. Und wir führen sie auf verletzliches Territorium. Das fühlt sich für sie unsicher an. Und deswegen vermitteln wir ihnen, dass das ganz in Ordnung ist und gehen auch nicht zu weit. And only when their sadness is now coming spontaneously, when you can sense their eyes watering a little bit, can you move to being more an agent of utility. Und erst wenn wir das erreicht haben, dass wir an ihren Augen sehen, sie können sich jetzt etwas mehr Trauer erlauben und zulassen, dann können wir erst an den Punkt gehen, wo wir als Vermittler der Vergeblichkeit auftreten. But when you first come to be an agent of futility, don't be an agent of the futility that you are the maker of. But rather that they encounter in their life. There was no more time. This person didn't invite you to their birthday. Whatever is coming from the outside, because it's much cleaner, you can now come alongside their sadness without it getting confused by trying to be the agent of futility yourself. Und wenn wir damit anfangen, dann nehmen wir als erstes Beispiele für Vergeblichkeiten, wo wir nicht die Urheber sind. Sondern, das Wetter hat es einfach nicht erlaubt und derjenige wollte nicht, dass du da mitmachst und so. Denn dann können wir ganz viel leichter, das ist dann viel sauberer, können wir auf seiner Seite sein und ihm Trost geben und es auf dieser Verletzlichkeit begleiten, als wenn wir die Urheber der Vergeblichkeit sind. This is a powerful intervention. When a child finds his sadness, the frustration drains, the alarm drains, the child becomes less anxious, the brain softens, so much happens in this. We have lost this wisdom in our culture today. Und das ist eine so machtvolle Maßnahme, denn wenn das Kind seine Trauer wieder anfängt zu spüren, dann geht der Alarm runter, dann geht die Frustration runter, dann können die gemischten Gefühle hervorkommen. Wir haben diese Weisheit verloren in unserer Gesellschaft. And finally, 4 fallback measures for the immature and the hard to manage. Drittens, 4 Reservemethoden für die ganz schwierigen Fälle. First of all, assume responsibility for the child who gets into trouble. This is not something that is being done today. Also der erste Punkt, und das ist etwas, was heute eben nicht geschieht, wir übernehmen die Verantwortung für das Kind, was da gerade in Schwierigkeiten gerät. We have shifted today to the locus of responsibility to the child. Wir haben heute die Verantwortung auf das Kind übertragen. And very often I'll get parents and teachers who come to me and say, for instance, teachers, this child always gets into trouble at recess time. Also ganz oft kommen zum Beispiel Lehrer zu mir, die sagen, ja, also dieses Kind in jeder großen Mittagspause kriegt es Schwierigkeiten. And I say to that teacher, well, what are you doing to keep the child out of trouble? Und dann frage ich die, und was tun Sie, um das Kind vor Schwierigkeiten zu bewahren? And the teacher says, well, I told him 1,000 times not to get into trouble, and I send him to the principal's office when he does. Und dann sagt der Lehrer, ja, ich habe das 1000-mal gesagt, dass er aufhören soll, sich zu prügeln, und wenn er das doch macht, dann schicke ich ihn zum Direktor. I say, you've got a thick head, don't you? Und dann sage ich mal, Sie sind ganz schön dickköpfig, oder? Why would you do the same thing over and over again? That doesn't work. Warum machen Sie immer wieder dasselbe, wenn es nicht funktioniert? And who is responsible for the immature? Wer ist verantwortlich für die Unreifen? The best predictor of tomorrow is yesterday. Der beste Vorhersager für morgen ist gestern. If the child can't handle the recess time, then it's up to us as adults to find a way around that. Und wenn das Kind mit der Pause nicht richtig umgehen kann, dann ist es unsere Verantwortung als Erwachsener, ihm da eine Lösung zu bieten. If a child can't handle their frustration, can't handle their alarm, if they can't stay out of trouble, then we have to ask ourselves, what can I do to help this child who has no mixed feelings, maybe an alarm system that doesn't work, who can't find his tears, to stay out of trouble?
Also wenn wir ein solches Kind haben, was eben keine gemischten Gefühle hat, dessen Alarmsystem vielleicht nicht mehr funktioniert und das einfach gepanzert ist gegen seine Gefühle und wir sehen, es kann mit Pausenzeiten nicht umgehen, dann müssen wir uns fragen, was kann ich tun, um diesem Kind zu helfen? This is our responsibility as adults. Das ist unsere Verantwortung als Erwachsene. Secondly, one of the most important issues here for imposing order on behavior is structure and ritual. Also zweitens, das Wichtigste für den Umgang mit chaotischem Verhalten ist Strukturen und Rituale. We are losing the structures and rituals in our culture. The time to eat, the place to do this, the space that this has to happen. Und wir verlieren diese Strukturen und Rituale in unserer gesamten Gesellschaft. Es gibt nicht mehr festgelegte Zeiten, wo gegessen wird und wo man dies tut und das tut. Es geht alles verloren. Many parents today are trying to orchestrate their children's behavior, but when to get up, when to go to bed, when to do their homework, when to eat, how much to eat. Und viele Eltern heute haben da überhaupt keine Struktur mehr drin, sondern machen das die ganze Zeit von Augenblick zu Augenblick, dass sie versuchen, ihrem Kind zu sagen, wann es was machen soll. This should all be a matter of structure and ritual. There should be a time and place to orchestrate hygiene, bedtimes, meal times. Anything that happens over and over again should be a matter of ritual and structure. Aber es ist viel, viel einfacher, wenn alle Dinge, die immer wieder passieren, strukturiert sind und eine klare Ordnung haben, ins Bett geht Zeit, Essenszeiten, all diese Dinge, wenn es einfach ganz klar ist. We are losing this in our society as we're losing our traditions and rituals and customs. Und wir verlieren das in unserer Gesellschaft, weil wir insgesamt unsere Traditionen und Rituale und Sitten verlieren. And it puts the parents in the role of continually bossing their children around, which can lead to very, very negative results. Und das führt dazu, dass Eltern versuchen, ihr Kind die ganze Zeit rumzukommandieren, weil es keine Strukturen gibt. Und das kann dann eben zu ganz widrigen Ergebnissen führen. Thirdly, if you have a child with strong emotions, with impulsive behavior, it's always better to try to change the circumstances rather than trying to change the child. Also drittens, wenn wir ein Kind haben, was sich nicht unter Kontrolle hat und was sehr impulsiv ist, dann ist es immer besser, wenn wir versuchen, die Umstände zu ändern, anstatt das Kind zu ändern in dem Moment. Much of the problem behavior is emotion-based. So if you can change the emotion, you can actually change the behavior. Also viel von Verhalten basiert ja auf Emotionen. Das heißt, wenn es uns gelingt, die Emotionen des Kindes zu ändern, dann wird sich auch sein Verhalten ändern. Let's take the simplest thing, is that you put your 3-year-old in the car and you say, okay, we've got to put the car seat or we've got to put the seat belt on now, or we've got to do this, but you haven't collected the child first. Also, Beispiel, das Kind ist 3 Jahre alt, wir setzen es ins Auto, in den Sitz und sagen, Mensch, ich muss dich noch anschnallen, haben es aber vorher nicht gesammelt. So suddenly your child is full of counterwill. No, you can't make me, you're not the boss of me. Plötzlich ist das Kind voller Gegenwillen. Nein, ich will das nicht, du sollst das nicht machen, du bist nicht mein Chef. Well, you've got a problem here. Jetzt haben wir ein Problem. You could take it as a place that you're going to prime some adaptation, but then you would have to let go of all your agendas and hold the child in that place until there's nothing left to do but cry. Wir könnten das jetzt nutzen als eine Gelegenheit für das Kind Adaption zu durchleben, aber dann müssten wir unseren ganzen Fahrplan loslassen und das Kind so lange in diesem Jahr, es ist aber so halten, bis es ihm nichts anderes mehr bleibt als zu weinen. But if you're Swiss, you don't have the time for that because you have to be on time someplace else. Ja, aber wenn man jetzt eben dafür keine Zeit hat, weil man noch was anderes vorhat. Yes, thank you for allowing me to tease you. Vielen Dank, dass ich euch aufziehen darf. So, if you're in this situation, it's much quicker just to change an emotion. Also wenn wir in der Situation sind, dann ist es manchmal einfacher, die Emotion zu ändern. You simply change the subject for the child so their brain goes into neutral for a moment. Also wir wechseln einfach das Thema, reden über irgendwas Neutrales. And then you change the emotion. Who can get their seatbelt on first? I didn't get this. Who can get their seatbelt on first? Okay. Und dann ändern wir die Emotion. Wer kann als erster den Sicherheitsgurt schließen? And now you have an emotion of play and an emotion of competition. Und jetzt geht es um Spiel, um Wettbewerb. And the job gets done and you can get to your place on time.
Und dann haben sie das getan, was sie tun wollten und kommen rechtzeitig an. So many times you just have to take what is the troubling emotion here and how can I change the emotion rather than trying to change the behavior. Also wir können uns ganz oft einfach fragen, was ist hier die vorherrschende Emotion und was kann ich tun, um diese Emotion zu ändern? This can work wonderfully with any child without mixed feelings, because if they don't have mixed feelings, their feelings can actually change. I was going to say on a dime. They've lost the dime here. They never had a dime. Change immediately. Okay, also das funktioniert super bei allen Kindern, die keine gemischten Gefühle haben, denn sie können ja nur eins zur Zeit. In dem Moment, wo man das umlegt, ist das andere wie weggeblasen. To the fourth one now, to script the behavior of the immature. Den Unreifen das richtige Verhalten vorgeben. This is a very important discipline intervention for the immature. Das ist eine sehr, sehr wichtige Disziplinierungsmethode für die Unreifen. This is an attachment intervention. Eine Bindungsmaßnahme. And in this intervention, you are using this when you know you can't count on mixed feelings and good intentions will not be realized for some time. Also das wenden wir dann an, wenn wir wissen, wir können hier bei diesem Kind nicht auf gemischte Gefühle zählen und es wird seine guten Absichten soweit vorhanden noch eine ganze Zeit lang nicht umsetzen können. So you're compensating for the immaturity of the child. Also wir müssen die Unreife des Kindes kompensieren, ausgleichen. And so you have to get into a good attachment position. You peck the eyes, the smile, and the nod, and you give them something to hold on to. Also, wir gehen erstmal in eine gute Bindungsposition, wir sammeln Augenkontakt, lächeln und nicken und geben ihnen etwas zum Festhalten. A sense of significance, a sense of specialness, that they matter to you. Dass sie etwas Besonderes sind. And once you feel you've got the attachment lead, und wenn wir dann das Gefühl haben, jetzt folgen sie uns, wir haben die Führung, now you simply script your behavior. Dann geben wir ihnen vor, wie man sich verhält. Don't demand the results. Wir fordern keine Ergebnisse. For example, you know, as you're very familiar with skiing, you don't tell children to find their brakes. Also, Sie können ja alle Skifahren als Schweizer und wir sagen den Kindern nicht bremsen, sondern bremsen. You don't necessarily tell children to ski in control. Also Sie sagen ihnen auch nicht unbedingt, sie müssen die Kontrolle über die Skier haben. You tell the children to make a pizza with their skis. Sondern man sagt eben, macht ein Häuschen, ein Dach. And when they make a pizza with their skis, they slow down and they're in control. Und wenn sie das machen, dann passiert es automatisch, dass sie die Kontrolle haben. So you're not going for the outcome. You have the outcome in your head. You're going, what could I say to the child that would get the results that I want to get? Also wir reden mit dem Kind nicht über das Ergebnis, das haben wir nur im Hinterkopf, sondern wir überlegen, was sage ich dem Kind, damit es das richtige Ergebnis bringt. So this is the way you hold the baby, this is the way you pet the cat, this is the way you say hello to grandma, this is what you do, you script, it's always something that can be done, it's easy to follow, but you do it so the child is following you in this behavior. Also wir können das einfach dann vorgeben, so kannst du das Baby halten und so begrüßt man die Oma und so weiter. Es ist immer leicht und etwas, was das Kind auch tun kann und wo es einfach uns folgen muss, ohne sich über die Hintergründe im Klaren zu sein. And those of you that are working with troubled youth, the same thing applies to them. Und diejenigen von Ihnen, die mit, habe ich nicht verstanden, arbeiten, für die gilt dasselbe. What could work with whom? When you're working with troubled youth, the same thing applies to them. Yes. For instance, they may be expressing their frustration in very foul ways that alienate others. Also zum Beispiel drücken die oft ihre Frustration in sehr, sehr rüder Weise aus. And so you simply want to script their eruptions of foul frustration. Also wollen wir ihnen einfach vorgeben, wie sie ihre faule Frustration ausbrechen lassen können, dass es nicht schädlich ist. So you get in the lead, in the attachment lead, you may say something as simple as, I find I get into far less trouble when I keep my swear words inside of my head instead of out of my mouth. Also wir übernehmen die Führung und sagen dann vielleicht was ganz Einfaches, indem wir zum Beispiel sagen, ich stelle fest, dass ich viel weniger Probleme habe, wenn ich meine Schimpfwörter in meinem Kopf lasse, anstatt sie rauszulassen. It's amazing how many adolescents have never even thought of that. Und erstaunlicherweise haben viele Jugendliche darüber nie nachgedacht. And so much behavior can be scripted that is socially appropriate,
But it's always positive, something that can be done, rather than saying, don't do this, don't do that, or trying to be able to get directly to the results. Also man kann da bei unreifen Kindern und Jugendlichen ganz viel erreichen durch diese Vorgaben, aber es ist wichtig, dass wir immer einfache, klare Sachen ihnen vorgeben, die sie tun können, anstatt zu sagen, mach nicht dies, sei nicht so, das können sie nicht erfüllen. Well, our time is coming to a close here. Again, these are 12 practices of safe and natural discipline, walking all the way around the problem of problem behavior. Wir kommen mit unserer Zeit leider zum Ende und wir sind hier jetzt einen weiten Weg gegangen, um die gesamte Problematik des Problemverhaltens. It's so important to work inside the relationship, not the incident, and to bridge all problem behavior. This keeps it safe and from us doing any harm. Es ist so wichtig, innerhalb der Beziehung zu arbeiten, nicht innerhalb des Problemvorfalls und alles Verhalten zu überbrücken. And the three most important ways of being able to prime the maturing processes: soliciting good intentions, being able to draw out mixed feelings, and helping a child find the sadness and disappointment around the things that do not work in their life. Und die drei Auslöser für gemischte, also für Reifungsprozesse sind eben gute Absichten wecken, gemischte Gefühle hervorrufen und den Kindern helfen, ihre Trauer zu spüren über das, was sie nicht ändern können. And then when working with the stuck and the immature, remember to assume responsibility for keeping them out of trouble, to use structure and ritual wherever we can, to try and put the focus on changing circumstances rather than the behavior, and finally scripting the behavior where we can. Und We all remember this. und all das, was wir besprochen haben, also sich zu Herzen nehmen. I'm now giving Dagmar a test.